einen schönen guten Abend. Seinerzeit. Das Kostüm war es. Keines von Chanel. Es war das Nervenkostüm, das krankte. Die Risse und Löcher im System zeigten ein Muster, das gedehnt und überstrapaziert erschien. Er sah mich an und empfand meinen Blick als fremd. Keine Körperspannung, das Gesicht aschfahl, die Haare einem Vogelnest gleich, der Mund zynisch, die Hände fahrig. Sein Blick versuchte mir zu deuten, du armer, armer Teufel, die Hölle sei dein. Er starrte auf meinen Hals, so fern die prägenden Worte von damals. Die Augen groß auf ihn gerichtet, in Erwartung eines liebevollen Wortes oder eines Satzes der Versöhnung. Sein Mund stumm, die Augen zu schlitzen, trat er einen Schritt auf mich zu. Ich wollte seine Lippen spüren. Es war nur sein Atem, der nach Minze roch. Er starrte auf meinen Hals, so fern die prägenden Worte von damals. Mit beiden Händen packte er mich an meinen schmalen Schultern. Der Griff war hart. Es tat mir weh. Sollte ich schreien? Er kam mir zuvor. Den Mund weit offen, gab er Töne von sich, die keinesfalls irdisch klangen. Tierisch klang es aus seinem Mund. Er starrte auf meinen Hals, so fern die prägenden Worte von damals. Ich begann zu lachen. Mein Lachen klang lächerlich. Zwischendurch spitzte ich meine Lippen, hoffend auf seine. Vergeblich. Sein Gesicht verzog sich zu einer Fratze, sein Herzschlag schnell und schneller. Zitternd versuchte ich, meine Schultern von seinem Griff zu befreien. Schrill und keuchend war meine Stimme, wir standen uns gegenüber. Aug in Aug. Seine Hände lösten sich von meinen Schultern. Er umrahmte mit beiden Händen meinen Hals und drückte. Nicht zu. Er starrte auf meinen Hals, so nah die prägenden Worte von damals, in guten wie in schlechten Zeiten. Das Kostüm war es. Keines von Chanel. Es war das Nervenkostüm, das